Also na, das is ja schon fast voll. Die ganzen Magnesiumfackeln, da ma aa da eina. Da sin ma schon voll. 5 Kilo. Jetzt tust du mal weglegen, bitte. Ich brauch jetzt deine vollste Aufmerksamkeit, Junge. Oh, da wird ihm jetzt warm. Das is natürlich sehr fein, schau. Ja. Wonder if I can drop any of this gear. Ja, Junge, das is jetzt nur, weil du miad bist. Halt die Pappen, bitte. Kann ma die? Na ja, drückt's mir die Daumen. That didn't work. Scheiße. Und ich s Ullknudel hab leider den Brandbeschleuniger verhunzt und, naja. Probieren wir's nochmal. Come on. Guckt sich gut an. Bitte, bitte. Danke. Ah, okay. Müssen wir. Geil. Ja. Oi. Warte mal. Ich hoff, das geht jetzt schnell. So, komm, komm, komm. Komm. Wir werden uns dort, glaub ich, ein bissel länger aufhalten in diesem trostlosen Marschland, oder wie das immer heißen mag. So. Einen Fehler können wir uns nicht erlauben. da was Gscheits drin sei. This stuff will come in handy. In so einer Situation tät ich sogar Hundefutter essen, ehrlich. Scheiße. Na, brennt noch. It's starting to weigh me down. Ich weiß. Wir werden jetzt trotzdem noch ein bissel Feuer dazu schmeißen. Ja, jetzt geht die Kohle auf einmal auch, oder was? Willst du mich jetzt verarschen, Spiel? Aber ich weiß nicht, wohin mit dem ganzen Altholz. Wie viel wiegt denn das überhaupt? Das muss ja mindestens 3 Tonnen wiegen. 4,5 Kilo. Okay. Er ist sehr überladen, aber das können wir da in den Spind dabei rein tun. 11 Stunden, 80 Grad. Sehr schön. 30 Kilo. Da tun wir mal gewaltig was um mich. Machen wir das. Er ist ja schon mir da, schau. Okay, wir haben wenigstens was zum Essen dabei, das ist ganz was Gutes. 11 Stunden. So, Junge, du. Brauchst jetzt ein bissel an Schlaf. Na, falsch. Ja, der schafft sonst nicht. Und noch immer überladen. Okay, wurscht. Wir riskieren's. 10 Stunden. Das muss sich ausgehen. I need to find some place to escape this cold. Junge, halt die Pappen. Trinken. Werden nochmal 5 Stunden. Und selber werden wir jetzt noch 2 Stunden, 3 Stunden hinlegen. Can't feel my hands. Wir haben ja verbesserte Hands, genau. Naja, so sorglos, wie ich das immer alles reinfries und reinschaufel. Benzin. So, Junge, ich glaub, dei Parka hat ausgenutzt. Aktionen. Ich brauch dann Stoff. Wo hab ich den Stoff hingelegt? Ich glaub, da einer. Ja. Bevor ma jetzt weiterziehen, müssen ma. Okay. Bevor ma weiterziehen, müssen ma den Scheißdreck da richten. Den Parka da. Schau her, den da. Reparieren. Sehr gut. Jetzt schaust wirklich aus wie ein Survivalist, du. Ich glaub. Aktion. Hammer. Zerlegen. Also jetzt geht's wirklich ans Überleben. Das is saugeil gemacht. Reparieren. Zurück. Anziehen. So. Wie viel Gewicht hat er denn? Is er schon überladen? Oder is er noch immer überladen? So muss ich fragen. 34. Ich werd jetzt aber trotzdem müssen was da lassen. Das. Das. Eich. Mei, das is ja schon voll. Da geht noch ein bissel was einer. Den Parka muss ich em da lassen, tut mir leid. Ich hoff, du bist mir net bes, oder? 31 zum Essen haben wir eigentlich eh noch genug mit. Ja. So, jetzt ist eine große Frage. Wie weit is noch bis zur Jagdhütte? Das machen wir noch. Da gehen wir noch her. Und dann ist wirklich Schluss für heute. Aber das Spiel fesselt momentan. So. Um. Sind wir da jetzt überhaupt richtig? Ja. Ach du Scheiße. Das Dumme is nur, dass er net springen kann, der gute Mann. Hä? Ja. Scheiße, wie kommen ma da jetzt uff? Ah, einfach so. Kann das vielleicht sein, dass uns die Astrid da e Spur gelegt hat? Na, da kann ma net uff. Das war jetzt knapp. Aber die dumme Pute hat ja net einmal e Spur hinterlassen. Oder vielleicht war die Magnesiumfackel e Spur, ma weiß es nie, keine Ahnung. Ah. Kleiner Trottel. Na. Ich war der festen Überzeugung, allein am Anblick auf der Map oder auf der Karten, dass da, da is e Höhle, schau. Scheiße. Ja, wir müssen uns da dabei niederlassen. Ich war nämlich fester Überzeugung, dass da vielleicht ein Haus dabei ist. Toll. Egal, ich muss da jetzt aber speichern in der Höhle. Aha. Bin schon wieder überladen. Gut, es is zwar ein bissel gefährlich, was ich da mach, aber warm is einem eher. Also dann danke fürs Zuschauen. Ich hoff, ihr seid beim nächsten Mal wieder dabei und dann sehen wir uns wieder. Danke fürs Zuschauen. Baba.